Musik Ihr wollt ihr nicht nur an der Huchsturseht! Hier kann ich nicht bleiben morgen départ. Aber wenn was weiss es You leave a place, facts the bell! Wir sind ein bisschen krank. So geht's! Meilung! Wir sind hier oben, wir sind hier oben! Wir sind hier oben, wir sind hier oben! Wir sind hier oben, wir sind hier oben, wir sind hier oben! Guck doch, wir sind hier oben! Mach doch noch auf! Und dann oben! Das ist hier! Ich weiß nicht, wir sind hier oben! Was ist denn hier los? Annamen! Ich bin los, du! Hör auf! Ah! Mach ich noch schnell! Ich bin schnell zurück! Hör auf! Nein! Wir müssen hier in den Stall zurückgreifen! Hier bin ich hier oben! Komm schon, alter Junge! Hör auf dich, mach doch auf! Oh, die Achtenmannmannmannmann, was ist denn immer passiert? Was ist denn hier? Was ist denn hier? Ich bin hier! Da kommt jetzt! Lass mich noch schneller! Mach ich! Kommt, alter Junge! Wer ist denn da? Bisschen! Oh, danke! Ich hab mir zufrieden! Das hier? Ding! Schön, dich kennenzulernen! Die Stablerkriebe bei uns brauchen deine Hilfe! Wer hat sie denn? Es sind schon viele neue Hexen und Bambeln! Meine Hexen-Königin! Sie haben den Fallstein gestohlen! Und wenn ich jetzt den Volkotter noch mit dem Stall zurückbringen kann! Jetzt lass uns auch überführen gar nichts mehr! Dann lass uns wer hinfliegen! Ach, du bist leider viel zu groß, um auf den Zusehen zu sich! Das geht doch für mich! Ist doch kein Problem! Nimm es in die Hexen-Käste und immer auf den Zusehen! Es ist dein Zauber fertig! Ist der Verstattung bereit? Fertig! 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 Zu Pollyland! Boah! Neu-Königin! Ah! Ah! 4, 14, 14, 14, 14, 14! Ja! Da ist ja genau was ich suche! Violett! Warte, Schmutz-Jule! Wer ist jetzt ein Unschätzchen? Ich brauche alle Violett! Ich versuche alles, Mama! Äh! Ich meine Hülle hier! Oh, warte nur! Bis grünen muss nur die anderen Polizisten! Dann geht alles schlecht, wir Hexen! Ne, genug! Schmutz-Jule! Warte, Violett! Es genug! Ne, Kraft! Ne, drennt ihr! Seht ihr? Seht ihr? Es passiert nicht! Ich hab das zweite Juckernessen! Jo! Schmutz-Jule! Soweit! Juck! Juck! Oh, was du angericht und kannst! Ja, sag mal! Du! Stuhm-Jule! Entschuldigung! Entschuldigung! Ich wiss es nicht! Wie war ihr gegen die Vorwärtsschuhen auf! Ja! Ma, ma, wir gehen gegen da! Ich bin immer noch Violett! Violett! In Kao! Du bist näget, was ich macht. Du musst als Angeh'n und nimm mit Geh ab, du Aschis! Wenn dir deine Fähne nicht soll, und der ganzer Karte schnackt an, zur Befadellen! Aber ich kann doch überhaupt nicht planieren! Komm, liebe Lüge, ja! Geh dir denn meistens an die Farbe ab, dann geh auch ab! Oh! Das hab ich ganz los, denn sie verruhen sich aus, wie meine Tochter haben, wie du da die Gänse bist! Ach, ja! So! Was soll ich jetzt machen? Also, Hilfe holen! Ich weiß nicht, die Wurzeln haben doch jetzt und wo ihr die ganze Wurzeln sind! Nein, ich kann nicht! Ich stein mal, dann bin ich einmal vorgelegt! Ich mag das nicht warten! Oh, ich kann nicht! Ich weiß nicht, wo es ist! Hättet ihr mich immer anders ausreißen und Hilfe holen, denn ich soll ja, ich hab den Haftchen in der Fatsche! Aber wer auch, dass ich ein Hältchen und ich, ich hab mich nicht einmal zu entschließen, einer zu fallen! Was nicht im Abend einer sein kann, oder keiner sein will! Und ich muss nicht reißen, das ist mir! Oh! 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 Oh, was geht? Wie kann ich denn ein Held sein, wenn ich mir mit dem Koffen verschehe? Hände ganz niemals, wenn es meine Hände, halt ich mal an und dann geh ich weiter. Weiß ich nicht, was ich wirklich sehe. Wie kann ich mich leiten, zeigen, wo es nicht so geht? Wie kann ich denn ein Held sein, wenn ich mir mit dem Koffen verschehe? Und nein, ich darf es nicht. Da unten sind auch deren Wohlfolliger. Die Leute wollen irgendwas von den Zauberflügel-Ponny. Bitte wer ist da ein Gehner? Ich bin aus dem Duft, ein Zauberflügel-Ponny. Und das ist Ding von Annabelle. Ich dachte, du wärst ein Wohlfolliger. Die Wohlfolligen will meinen nächsten Verwandten. Ich bin kein Wohlfolliger. Ich muss dringend ein paar kleine Fonnen treffen. Das auch noch. Vielleicht sollten wir die kleinen Ponny zuerst rausgehen. Nein, wir brauchen die Zauberflügel-Ponny auf jeden Fall, um die Hexen zu besiegen. Wohlfolligen haben recht. Wir gehen ins Bambelast auf meine Zauberflügel-Ponny vor den Donnerstein und gehen dann Zauberflügel-Tat. Jawohl, so ist es gemacht. Was ist wünscht, dass das Rügel? Ja, komm jetzt. Jetzt wird es aber Zeit statt. Ich bin schon ganz abgewagert. Warum? Doch, dann kürzt es mich. Ich bin doch ein Zauberflügel-Ponny. Man muss von vorn vorbeifliegen, um ein paar Blumen aufzutreiben. Nicht mehr lange, mein Guter. Bring die Zauberflügel-Ponny her. Was willst du von uns? Ihr sollt den Donnerstein aufgraben, damit es hier viel in den Zauberflügel fällt, wie er blüht und blüht. Los, macht euch an die Arbeit. Der Donnerstein gehört uns. Genau, du kannst ihn nicht behalten. Das ist egal. Der soll total gut wieder aufgeklafen werden. Was müsste keiner von uns? Und wenn wir ihn aufgetragen haben, willst du ihn uns dann zurück? Oh, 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 oh. Mensch, ich hab ihn dir nicht erwähnt. Mach doch mal das noch größer. Wenn wir doch nur den klebrigen Monik von unseren Zügel abheben, dann können wir wieder fliegen und was richtiges unternehmen. Sind die Kröter so eine Idee? Seid vorsichtig, Schuhe, Schuhe. Hey, wo bist du denn eigentlich in der Arbeit? Äh, das ist gerade noch los. Ich möchte etwas trinken. Du selbst gestorben. Hey, was passiert denn hier? Lasst mich runter. Lasst mich runter. Wir lassen dich nicht runter, bevor wir nicht in den Wachstein bekommen. Und wenn ihr jetzt sauerst, wie die Treibungen unklären können. Das kommt überhaupt nicht in den Wach. Oh, oh, oh. Ich lasse ab, schasche auf. Ich habe eine Erobanderei. Nein, schasche auf. Ich lasse mal hoch. Ich lasse ab, schasche auf. Ich lasse eight, schasche auf. Das ist mit der Schja. Ich lasse ab, schasche auf. Ich lasse ab. Was für ihr dasselbe. Isso ist ja nostro. Ay, lasse auf. Le sus. Für die Treibungen es ist her etap. Untertitelung des ZDF, 2020